Aber sieh doch, die schönen Blumen sind. Ich werde ein paar für die Großmutter. Oh je, jetzt sind wir weit ab vom Weg. Keine Sorge über dem Weg. Ich weiß, wo deine Großmutter wohnt. Erst geht es durch das Moor und dann vorbei an der Trauerweide. Ganz falsch. Mutter hat gesagt, es geht bis zu der Gardner-Mut den Zwillingsbaum. Ach, den Zwillingsbaum. Genau. Don muss ich dann rechts runter, um zu den Böcken zu lassen. Ja, ja, ja. Aber dann nix. Nein, nein. Stimmt wieder nicht. Wadelt sich beim Bach, wo die Nussbäume wackelt. Da hinter ist dann ihr Häuschen. Eigentlich ganz einfach. Ach, sind die schön. Wolfi? Ja, ja. Musik Run Ja, ja.